Jetzt hammer da. Oh. Eine Schlucht. Eine kleine. Ja, da möcht ich aber nicht runter. Ja, da sag mal, ja, tu das weg. Ich brauch doch epische Musik zum Wandern. Okay, Leute, was sagt denn die Map? Da sind wir. Scheiße, schon wieder ein riesen Canyon. Ja, klappt das? Ich mein, mein Schloss möcht ich nicht in den Canyon stellen. Ich mein, das schaut ein bissel blöd aus. Wie schaut denn da aus? Oh, schau das an. Die, mein ich, könnt relativ tief sein, gell? Das Problem ist, die, mein ich, find ich nimmer. Könnte allerdings eine Fackel herstellen. Falls ich irgendwann nochmal vorbeikomm, dann weiß ich, dass da eine Höhle war. Scheiße, das ist eine Insel. Ja, da schwimm ich den weiten Weg übers Meer und dann find ich grad eine depperte Insel. Aha. Ja. Schau, wie weit. Geil. Aber ja, ich möcht keine Höhlentour machen. Ist mir nicht, gell? Ich mein, ich such ja grad einen Bauplatz. Ja, ist grad, wie schaut denn aus? Habt ihr den Sumpf gesehen? Auch nicht, oder? Ihr seid wohl wahrscheinlich auch nicht von da. Ich auch nicht. Ich komm irgendwo aus der weiten Ferne. Ja, scheiße, schon, da ist nix mehr. Ja, schaut mal, ich bin jetzt in der Karibik. Ja, schaut mal, die Reise war schon mal für den Arsch, oder? Ja, wo kommt das her? Und da schon her. Eine Sandhöhle. Nein, reiß dich zusammen. Aus da. Es gibt mich wieder nach Eisen, gell? Jetzt werd ich mal zu den Canyon schauen. Vielleicht ist er gar nicht so groß. Wobei, er könnte ziemlich groß sein. Oh Gott, schau dir mal das an. Ein riesen Bergcanyon. Und da könnte mittendrin Mineralwasser sein. Das Mineralwasser? Nein. Aber das da. Okay. Warte mal, da ist doch dieses Riesenschwein. Was haben wir da? Ein Druid Leafy. Oh. Der andere wie die Teufel. Ja, do je en Guckel. En Schissert. Wart emal, wo is denn die Weesau? Kaktus. Do is. So, ganz allein ein stolzes Schwein. Oh, jetzt kommt der. Geh weg, du Vieh. Ja, du hast es so gewollt. Oh. Ich glaub, gegen zwo bin ich net gewappnet. Kann ich schon wieder? Oder sie mich? Ja, die können planschen schon, dürft ihr wohl sein. Ersoffen? Na, ganz gut. Ich wollt ja grad die große Wildsau schlachten. Mann. Hallo Wildschwein. Wo is denn hingekommen? Ah, do is schön. Ja, ich glaub, der frisst mich mit Haut und Haar, wenn er mich erwischt. Das is gut. Ja, do kommt er net rauf. Er sieht mich net, oder? Hat die Entfernung? Der Bosshock, oh. Mister Bosshock. Ja, hast's gut? Geh doch. Ja, der steht ganz schön, ja. Schweindal. Ah, do is er. Du, geh. Sauf mal Blut ab. Bosshock Tusk. Scheiße. Jetzt krieg ich großen Scheiß. Jetzt hätt ich gemeint, ich krieg so ein Leder. Ja gut, Pech gehabt. Gibt kein Leder. Ich mein, das sind nämlich ganz andere Schweine. Und die gibt's grad im Sumpf, gell? Scheiße. Das heißt, ein Sumpf muss her. Geh do obi. Nein, geh net obi. Ich mein, bei Reggae Sound gehst net in die Höhle. Normalerweise. New Area. Ja. Ich seh grad noch Staub und Dreck. Canyon Floor. Und mei Sonnencreme hab ich net dabei, gell? Das heißt, es gibt einen mordsmäßigen Sonnenbrand. Ach, da schau her. Ja, da wird's ja grün. Oh. Geil. Moment. Ab ins kühle Nass. Wir sind ja weiter auf dem Weg in den Norden, oder? Nein, in den Osten. Wobei, so viel Grün is da gar net. Mehr Flachland als Berge. Wobei, das is gar net so schlecht, oder? Ich mein, für ein Schloss. Wobei, do hört's schon wieder auf. Scheiße. Ein bissel mehr Grün hätt ich schon gern. Ja, schau mal da hinten. Ja. Der nächste Canyon, oder? Das is jetzt, mein ich, schon der dritte Canyon, oder? Der dritte große. Ja, da geht's obi. Allerdings mag ich net obi. Ich mag aber auch net in den Canyon. Ja, da is relativ viel Grün, gell? Ich weiß net. Is das der ideale Platz für ein Schloss? Scheiße, da hinten is Winter. Ja, ich glaub, das is der Nordpol. Ja, Freunde, da schaut's winterlich aus. Und da hinten gibt's Tannenbaum. Geil, da is auch einer. Oder? Passt es doch, hä? Für ein Schloss. Oh Gott, da is ein Laubwald. Das is auch noch. Ja, und Gesellschaft. Schweinische Gesellschaft. Gut, ja. Geschenk des Hauses. Kostenlos und unverbindlich. Wobei, ich sag einmal, in der Gegend könnte man locker ein Schloss bauen, oder? Ich mein, ich brauch eh viel Platz. Das Ding is nämlich riesig. Pass auf. Das bau ich allerdings, wenn wir weiterfahren. Okay, Cowboy, ich reite durch die Prärie. Oh, und die Schweine reiten mir noch. Ja, ich geh mal da viere. Und da werd ich mal meinen Teleporter setzen. Wo haben wir's denn? Da vorn. Oh, Gottes Willen. Okay, Gringo. Zusammenreißen. In der Prärie bin ich der Chef. Wobei, warte mal. Det brauch ich. Ja, Schwein, rund genug um. Oder wart noch, Höhle? Ja, pass auf. Da setz ich jetzt einen Teleporter, damit ich wieder herfind. Ja, wo tu ich da rein? Den muss ich mir noch markieren, gell? Und zwar mit Stein, oder? Drei Steine als Code für die Burgmauer. Ja, das heißt, jetzt fliegen wir zurück. Ja, und? Flieg. Pass auf, jetzt muss ich grad noch draußen den richtigen Code geben. Und los. Was spawnt alles? Das war die Steinmine. Mein Schloss da oben. Oder Code, der war oben drin, nicht da unten rein. Und dann müsste das theoretisch passen. Da schreib ich mal Schloss erst einmal. Das muss ich allerdings erst noch bauen. Wobei, ich könnt mir das Ding eigentlich craften, oder? Die Vorlage kann ich mir schon mal craften. 10 Eisen und Stein. Ja, das haben wir. Du, gell, Krabbe, geh weg da. 10 mal Eisen. Ja, haben wir. Pass auf, der tierische Scheißdreck. El Rockstar. Bloodrind und die brauchen wir. Weg das. Ja, pass auf, das kann ich mal gut demonstrieren, oder? Das Ding ist riesengroß. Das, wenn ich, dann haut er direkt einen Vogel raus. Ich mein, 19.000 Blocks, gell? Beziehungsweise über 19.000 Blocks. Das ist schon einiges. Seht ihr das? So schaut das Schloss aus. Das ist ein Mordsding. Oh Gott, da bau ich ewig. Schau doch mal nicht so. Um Gottes Willen. Ja, da bin ich ganz froh, dass ich es nicht erfinden muss. Oder? Ich weiß nicht. So heraus ein Schloss bauen.